Servus Leute, hier ist Dirk von Knife is Knife. Juhu, Päckchen ist da, yippie. Ja, was ist da wohl drin, Leute? Ich freue mich riesig, yippie. Ja, das Paket kommt von Herbert. Herbert Tuscher, kennt ihr vielleicht? Ist ein Outdoor-Handel im Internet. Zeige ich euch mal kurz. So sieht die Seite aus. Ja, und bei dem guten Herrn Tuscher habe ich mir eins von diesen Messern gekauft. Jawohl, yippie. Und ja, ich mag den Herrn Tuscher sehr gerne. Liefert schnell, ist günstig, antwortet schnell auf meine Fragen. Also ich kann den Shop wirklich nur weiterempfehlen. Klasse Typ. Ich werde den Link in der Infobox reinschreiben. Könnt ihr ja mal auf der Seite nachschauen bei Herrn Tuscher. Der hat schöne Sachen, hat super Messer. Ja, wie gesagt, Service ist der Hammer und günstig ist er auch. Was will man mehr? So, lange Rede, kurzer Sinn. Jetzt machen wir das gute Stück hier mal auf. Aber ich bin schon ganz gespannt, wie das gute Stück aussieht. Oh, guck mal. Oh. Hey. In einer Victorinox-Tasche. Haha. Klasse. Oh, Entschuldigung, Leute. Und jetzt kommt der große Augenblick. Wow, da ist es, Leute. Da ist es. Guckt euch mal die Verpackung an. Ist die nicht der Hammer? Ist die nicht der Hammer? Das muss man doch erstmal auf sich wirken lassen. Krass. Endlich das 216er Modell. So, dann machen wir das doch mal auf. Wow. Da ist es. Herzlichen Glückwunsch. Sie besitzen ein Exemplar der neuen Alox Limited Edition 2016. Ja, ich habe mir das Pioneer gekauft, habe ich mir letztes Jahr auch gekauft. Zeige ich euch mal schnell. Das ist nur schon in der Vitrine. Das war ja das Messer vom letzten Jahr. Das Stahlblaue. So, jetzt nehme ich das mal raus. Schöne Verpackung, oder? Herrlich gemacht. So mag ich das. Kann man die hochheben? Letzte Mal. Ah ja. Werde ich das da unten reinwerfen? So. Wow. (2015) Stahlblau. (2016) in Orchideenviolett. Oh, ist das schön. Was eine geniale Farbe.
Was sagte der Klaus Müller? Hat irgendwo in einen Kommentar geschrieben, dieses Jahr will er aussetzen, weil ihm das zu blumig ist. Tja, ne? Orchidee ist halt eine Blume. Einfach herrlich, oder? Leute, sag mal ehrlich, die Victorinox Messer, die sind doch der Hammer. Also, die sind einfach wunderschön, die Messer. Ja, wie gesagt, ich rede gar nicht so viel. Ich bin einfach nur geflasht, dass es endlich da ist. Endlich das 216er Modell. Ja. Kennt man ja, ne? Die üblichen Verdächtigen. 2 Stück. Hier der große Schraubendreher mit dem Flaschenöffner und den Drahtabilisolierer. Hier der kleine Schraubendreher mit dem Dosenöffner. Die schöne Klinge. Ja, die ist schon der Hammer. Ich sag Pioneer. Ich mag die Pioneer sehr gerne. Ja, und dann noch diese kleine Ahle hier. Ja, scharf wie immer. Ja, da ist jetzt das gute Stück. Limited Edition. So, schon wieder, wenn man das so sieht, ne, 2 Jahre. Letztes Jahr hat Victorinox, letztes Jahr hat Victorinox damit angefangen oder ist damit angefangen. Und ich bin jetzt schon wieder ein Jahr älter. So darf man das auch mal sehen. Hammer. Wunderschöne Farbe. Wunderschöne Farbe, Leute. Ja, was soll ich sagen? Ich freue mich riesig, dass ich es habe. Ja, Limited Edition 2016. Super, wunderschönes Messer. Und jetzt kommt das natürlich sofort in die Vitrine. Bis 2017. Ja, Leute, das war's von mir. Schaut euch nochmal diese schöne Messer an. Ganz in Ruhe, für sich alleine. Lasst es nochmal auf euch wirken. Einfach herrlich. Okay, ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Ich werde mir das Messer jetzt mal genauer angucken, wie immer. Werde mich daran erfreuen. Und endlich ist es da. Ich sage nochmal herzlichen Dank an den Herrn Tuscher für die schnelle Lieferung. Für alles, für jedes Mal ist es ja problemlos. Funktioniert einwandfrei. Und danke Jungs, dass ihr reingeschaut habt. Gebt mir vielleicht mal ein Like, wäre vielleicht nicht schlecht. Oder sogar ein Abonnent. Wäre auch nicht schlecht. Damit ich endlich mal das 100er Giveaway machen kann. Die Sachen habe ich nämlich schon alle da. Also Leute, macht's gut. Ich bin raus, schönes Wochenende. Bei uns soll es morgen schneien, bin mal gespannt. Tschüss. Danke fürs Reingucken. Ciao, ciao.